Oh, was haben wir da? Oh, Beans. Ja, oh, guck mal, dein Cousin wieder. Mein Gott, sieht der scheiße aus. Wie du. Das tat weh, der Luft. Oh, Chinesen wieder. Doing, dong. Aber wir können ein bisschen Heilung gebrauchen. Na, langsam sollten wir ein bisschen mehr verteidigen. Ja, ausweichen auch. Mach ich auch fast Wie denn? Mit B. Ich bin nicht so gelenkig wie du. Ich kann einfach da draufhauen, wie nichts. Guck mal. Hehe, siehst du? Ich kann den Gegner in die Luft springen lassen, den Luftikus. Okay. Ich bin gerade Oder ich ja, an den Posten hinten am Anschauen. Ja, oder ich Noch könnte was sie einfach erkennen? also runterpflücken. Hier zwei, das ist wahrscheinlich Anspiel auf unsere Filme. Ja. Na, Ja. Glaub nicht. Ich habe welche random Poster hier. Ah, schon wieder vorbei. Da sind wir auch wahrscheinlich bei der Bowlingbahn, oder was? Sieht so aus, ja. Zumindest Wettbüro endlich. Selbst. Ah, danke. Doch, ist Das Nächste kriegst du dann. Oder? Autsch. Ah, der Typ, der nervt immer am meisten. Da, nimm das. Und Du musst da draufhauen, so. Oh, jetzt kommen die richtigen Chinesen. Mit Nunchakus. Oh, Also, wie soll man oh, interessant, wie die fliegen. Musst du aufpassen. Ja, wie soll ich denn da verteidigen, wenn die mir ganz in den Rücken springen? Hier ist ein Apfel, ist es? Ist den? Ja. Zuerst mal der hochheben. Ah, da unten die Bar. Okay, der Dicke muss ich jetzt erledigen. Komm schon. Sitz. Haben wir erledigt. Na, hast du ausgeworfen? Oh, Wow, wie viel kann man denn jetzt noch? Wir haben unendlich viele. Aber jedenfalls, hier geht's Bier. Wir haben bis jetzt noch gar kein Bier getrunken im Vergleich zum ersten Teil. Wahrscheinlich gab es da einfach zu viele Beschwerden, dass da wegen Alkohol und so. Ja. Ein Wodka Martini, geschüttelt, nicht gerührt. Ah, ich nehme lieber einen schönen Bourbon hier. Wieso kann ich jetzt da keinen Schnaps nehmen? Bin ich jetzt Abstinenzler? Ah, da kommt ja nicht mal jemand Neues. Ja, aber wir müssen weitergehen. Also jetzt nicht mehr. Ja, wie denn? Wir müssen noch die Typen hier fertig machen. Ja, jetzt wieder irgendwie. Artikelchen. Na? War's das jetzt? Da kommt noch einer. Wieder so ein Shaolin. Was denn? Also wer findest du eigentlich besser? Bruce Lee, Jackie Chan oder Jet Li? Jackie. Okay, ganz gut. Ich habe sogar noch ganz alte Filme von ihm oder auch von Jet Li. Also Jackie Bruce Chan. Lee jetzt so ist nur alte Filme. Oh, komm mal her. Doch nicht trinken. Na, komm schon her. Ich glaube, den Typ musst du fertig machen, oder? Ah, ja. Weil bei mir ist einfach. Ah, ich kann jetzt durch. Ja. Ich kann nicht über die Theke werfen. Okay, interessant. Aber ich kann jetzt durch die Theke laufen. So, komm mal her, du. Gegen die Wand hast du keine Chance. Theoretisch müssen wir ja einfach nicht auf sie warten. Ist ein Hamburger. Hamburger? Der, der am Boden liegt. Wie? Was i? Du hast bis jetzt alles gefressen, was vom Boden ist. Wie zum Beispiel Kartoffeln, Bohnen. Einen ganzen Truthahn hast du gegessen. Und machst du oft aufgeladenen Angriff? Nein, ich mach selten einen. Ja, es ist nett, dass man es kann, aber irgendwie Ja, wenn so viele Gegner sind, kann man es nicht machen. Bringt mir nicht so viel. Hier ist die Bohnen. Aber gib kein Gas, du, hä? Nicht die Bohnen. Ah, da müssen wir hoch. Okay. Was wo? Ja, wir müssen die Treppe hoch. Treppe? Ja, die Rolltreppe hier. Ja gut, rollt sie. Siehst du, ich bin schon nach oben. Da, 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 da. Ah nein. Das ist ein absolut actiongeladener Abschnitt, findest du nicht? Mhm. Jetzt komm mal her. Blumen. Lass die Wut mal diesen Typ hier aus. Dekoration, so was Schreckliches. Also, Ah. habt ihr verstanden? Ja, Chef. 30.000 $ auf Garcia und Sanchez im Spiel heute Nachmittag. Das ist ein schönes Sümmchen, Chef. Ist der Tipp zuverlässig? Natürlich. Die Jungs im Sportzentrum haben schon alles vorbereitet. Was fällt dir eigentlich ein, meine Entscheidungen zu hinterfragen? Hä? Entschuldige, Chef. Wie seid ihr hier reingekommen? Mein Kollege müsste mal aufs Klosett. Ja, ich auch. Aha, genau so ist es. Ich habe anständig gefuttert und jetzt muss ich aufs Klosett. Und wenn ich nicht aufs Klosett kann, bin ich kein richtiger Mensch. Und mit Liebe ist dann auch nicht. Hör mal zu, du Meisenarsch. Ihr könnt hier nicht bleiben. Macht mal schnell einen Abflug, sonst breche ich dir die Schwingen. Meisenarsch. Echt gehört, Meisenarsch? Meisenarsch. Und die Schwingen wolltest du mir auch brechen? So war's gemeint. Ich war schon immer Muttis Heller. Das war übrigens aus Zwei Himmelhunde auf dem Weg zur Hölle. Tja, na Okay. dann brich mal. Na, es duckte sich. Oh, Bossfight. Oh, die Musik ist auch noch aus dem Film. Ah, jetzt kann ich mit meinem Tiger kommen, da hinten. Und aber mit Paukenschlag dazu passt auch noch. Und der Chef bleibt ganz gelassen im Stuhl, siehst du? Ja. Phase 2. Sie sind nur zu zweit. Es gibt 4 Phasen, guck mal. Phase 3. Drei. Worauf haltet ihr? Also, halten Sie den Chef davon ab, mit Geld davon zu laufen. Wo ist er denn? Oh, wie ist da ist er? Nee, nee, nee. Hä? Hä? Kann ich gar nicht machen. Ja, ich weiß, aber der Typ. Boah. Wo rennt der jetzt hier hin? Wir müssen einfach dorthin rennen, wahrscheinlich. Ja, aber mit dem kann ich nichts machen. Interagieren kann ich nicht mit dem. Also schlagen oder so. Weil jedes Mal, wenn ich versuche zu schlagen, macht es gar nichts. Ja, er rennt dann gerade weiter. Ah, jetzt habe ich ihn K.O. gehauen. Wahrscheinlich muss man einfach treffen. Achte auf das Leben, nimm einen Burger. Wo ist ein Burger? Da. Aber wir können ihn hauen. Ja. Aber momentan sieht es wahrscheinlich schlecht aus. Wir müssen wahrscheinlich wieder von vorne anfangen. Okay. Ah, nochmal erwischt. Ich muss schon den Chef ein bisschen im Auge behalten. So. War zumindest die Folge. Ah, letzte Phase. Was müssen wir jetzt machen? Ah, er klaut wieder. Ah, nein, er will fliehen über den Lift. Okay, Ah, er versucht den Lift. dann bleibe ich halt da. Ah, da gibt es zwei Lifte natürlich. Ah ja, okay, soll ich Was ist? Unten? Du wartest Ja, schon. bleib du unten, unten. 0:2, 0:2. Ah, ist von mir. Achtung, von dir. Ja. Aber ich glaube, es ist wirklich am besten so, wenn man jetzt eine von uns beiden jeweils einen Lift kontrolliert. Ja. Yeah. Wenn wir schon zu zweit sind, gell? Oh. Ja, wir sind nur zu zweit. Ja. Lass mich durch. Ja, zu zweit. Er muss einfach draufhauen. Prügel, als hättest du noch nie geprügelt. Ja, ungefähr so prügle ich auch, aber wirklich. Na komm schon, schick mir ein paar runter. Wird langsam langweilig hier. Oh, mir hat langsam zum weh. Ey. Nein, entschuldige mich. Komm schon. Sieht da überhaupt was? Ah, der Chef haut schon wieder ab. Aber ich glaube, wir müssen ihn auch treffen. Ich habe jetzt beide Zwischengebosse hier. Ah, der Chef redet auch noch, hast du gehört? Ich glaube, wir müssen jetzt langsam noch den Chef verprügeln hier. Ja. Okay, er rennt jetzt zu mir. Hab ihn erwischt. Er hat fast keine Energie mehr. Ich habe gerade ein bisschen zu viel bei mir oben. Acht einfach, wenn er noch hochrennt. Ja. Noch hält er sich unten. Ja, irgendwie alle gerade nur unten. Ich wäre bei der auch am Prügeln. Ja. Noch den da oben. Das war der letzte Zwischengegner. Jetzt kommt er nach unten. Hau ihn! Nee, kleiner. Sonst war's. Ah, noch letzter Strich. Ah. Ah nein, ist schon vorbei. Oi, oi, oi. Wo geht ihr hin? Helft mir! Entschuldige, Chef. Hey, Freundchen, komm mal raus da. Keine Angst, ich verspreche dir, dass es nur ein bisschen wehtun wird. Nein. Hier ist es gemütlich. Ihr könnt das Geld haben. Tja, das scheint mir eine gute Idee zu sein. Ich nehme es als Aufwandsentschädigung. Hey, Moment mal. Was ist denn? Sag mir nicht, dass du etwas Skrupel hast. Natürlich nicht. Du denkst aber nicht, dass alles für dich ist. Ach, 50-50. Das passt. Es ist zwar nicht das Gold, das wir suchen, jedoch... Halt, Hände hoch. Ah, ihr seid es. Tolle Arbeit. Man hatte mir gesagt, dass ihr gut seid. Jawohl, danke, Chefin. Ich meinte Kapitänin. Ich sehe, ihr habt auch das Wettgeld zurückbekommen. Eigentlich wollten sie es sich Halt die einsacken. Schnauze. Habt ihr etwas herausgefunden? Naja, nicht viel. Nur etwas über die Wettrunde im Sportzentrum. Garcia und Sanchez. Findet sie, befragt sie und findet heraus, was sie wissen. Jawohl, Frau Kapitänin. Level abgeschlossen. Ja. Ah, das war jetzt nicht schlecht. Ah, ordentlich Dresche. 32 Minuten, wow. Gut, schauen wir mal. Wie viele Kapitel haben wir jetzt noch übrig? 2, 5, ja, 7. Wir haben jetzt genau die Hälfte geschafft. Hä? Ja. Dann würde ich mal sagen, machen wir noch Schluss Ja, voll. für heute. Dann machen wir morgen weiter. Oder nächste Woche. Ja, morgen ist gut. Okay, morgen. Okay, gut. Ihr habt's gehört, wir machen morgen weiter. Ihr werdet natürlich das Ganze jeweils in Teilstücken sehen. In gerechten Portionen verteilt. Jawohl. Sonst wird's zu schwer für den Magen. Ach, meinst du? Nur wegen dieser paar bisschen Bohnen? Bohnen sind ja schließlich gesund. Und außerdem, guck mal, das Sportcenter kommt als Nächstes. Weißt du, was das heißt? Ja, nee. Ich glaube, das Minispiel müssen wir wahrscheinlich zuerst trainieren. Was meinst du? Weiß ich nicht. Sehen wir dann. Ah. Dann ist wenn wahrscheinlich das berühmte Nationalsport ausüben, das mit der Kralle. Das haben sie ja auch. In welchen war das? Glaube ich, im gleichen, da mit den Sportwetten. Ach, ich weiß jetzt nicht mehr, ob das zwei Asse trumpfen auf, glaube ich, war das. Okay. Bin aber nicht so sicher. Ah. Aber trotzdem haben wir schön uns durchgeprügelt, hä? Jawohl. Wie es sich gehört. Ja, hoffentlich auch, hä? Wir sind schließlich die rechte und die linke Hand des Teufels. Ja, voll. Ah. Also, Faski und ich sagen ciao, bis zum nächsten Mal. Ja. Das heißt, Faski? Wenn es heißt, Slap and Beans 2 geht weiter bei uns. Okay, gut. Also dann, cheerio und ciao. Danke und tschüss.